Christina, ich wollte heute mit der Frage anfangen, eben, also es geschehen ja wirklich völlig abartige Dinge überall auf der Welt und ist es eigentlich schon länger so, dass man sagen könnte, dass wir als Menschheit eigentlich alle traumatisiert sind, als Menschheitskollektiv? Ähm, ja, also klar, ähm, schon seit Jahrtausenden, weil, also all die seltsamen Dinge, die hier auf der Erde passieren, schlussendlich können die ja nur passieren, weil die Liebe fehlt. Und das geht ja nur, wenn das Kollektiv auch traumatisiert ist. Und weil das halt schon so lange ist und das ja dann auch immer von einer Generation ja auch in die nächste geht, gibt es halt auch viele Muster, die wir in der Gesellschaft haben, die halt schon für viele Menschen wie als normal angesehen werden und aber eigentlich gar nicht normal sein müssten. Sind wir, sind wir einfach auch schon durch die Tatsache bis zu einem gewissen Grad traumatisiert, dass wir überhaupt, also ich stelle mir jetzt einfach vor, weil ich weiß es ja nicht mehr, aber vielleicht hast du noch Erinnerungen dran. Auch wenn wir sogenannt freiwillig hier sind, die das sind, dann ist es doch ein wahnsinniger Prozess, überhaupt von dieser großen Freiheit und dieser Ausdehnung und dieser Liebe und diesem Liebesfeld dann in diese dichte Materie hineinzugehen, in einen Körper. Ist nicht das allein schon ein Prozess, der wirklich traumatisch sein kann? Ja, also für die eine mehr, für die anderen weniger, das ist ja auch unterschiedlich, aber das gibt es ja schon, ja, weil es halt wirklich ein sehr starker Unterschied auch ist. Und ja, worin besteht der Unterschied? Kannst du mir sagen, wie und wer eigentlich entscheidet, welche Gene ich mir einsammle? Ja, also wenn ich als Seele meine beiden Eltern, ich sage jetzt mal, aussuche, falls ich sie aussuche, Mhm. ähm, dann suche ich die ja einerseits als Seelen aus und andererseits ist ja bei beiden eine Ahnenlinie hinten dran. Und durch die Ahnenlinie wird ja die Genstruktur bestimmt oder der Genpool, der vorhanden ist. Und wer bestimmt aus diesem riesigen Genpool, welche Gene genau rausgepickt werden, die ich dann bei mir trage in meinem Körper? Mm, Also wenn ich die Frage jetzt richtig verstehe, ähm, das weiß ich so nicht, wer das aussucht. Ich weiß einfach, wenn wir in der geistigen Welt sind und wir wählen unsere Eltern aus, dann sind wir ja deren Umstände. Also wir wissen dann ja, wie, in was für einem Feld ist die Mutter und in was für einem Feld ist der Vater. Und wenn wir zum Beispiel sagen, da und da möchte ich hin, dann können wir in der geistigen Welt auch sehen, wenn wir jetzt die Entscheidung treffen, was entsteht dann für uns daraus. Also nicht in jedem Detail, weil, weil es ja dann auch noch andere Faktoren gibt, die dann halt auch erst hier auf der Erde dann dazukommen und unser Leben beeinflussen. Aber so gewisse Richtungen kann man schon von der geistigen Welt her sehen. Und ich kann jetzt nicht sagen, ob in dem, was man da sieht, ob da auch das dabei ist, was du gesagt hast, oder ob das für die Planung gar nicht so Gewicht hat. Hier kam jetzt im Chat eine Frage, ob Trauma zwingend aufgelöst werden muss, dass alles gut, damit alles gut ist, oder ob es reicht, wenn man sich einfach irgendwie dann damit abfindet oder damit abfindet, wie war die Formulierung genau? Ähm, oder reicht es erstmal einfach zu akzeptieren, dass man halt irgendwie beschädigt ist? Also ich finde, es ist hilfreich, wenn man sich selbst akzeptieren kann.
Und dann kann man ja wie von dort aus schauen, reicht das so oder möchte man noch was ändern? Weil ich denke auch, wenn wir hier inkarnieren, dann haben wir so viele Muster in uns drin, die irgendwie halt einfach ein bisschen seltsam sind. Nur schon von der Gesellschaft her oder von der Erziehung her. Siehst du es auch so, also dass es eigentlich auch durch die Schwingungserhöhung, all das, was noch nicht gelöst ist, irgendwie dass es wie ein Verstärker Mhm, sein kann? ja. Also das ist auch einer der Gründe, warum die Welt so chaotisch ist. Auch wenn das ja bei allem, was auf der Welt passiert, irgendwie immer offizielle und inoffizielle Gründe hat, aber auf noch einer anderen Ebene hat ja auch die Schwingung von der Erde einen Einfluss und auch auf uns Menschen. Und auch dann, wenn wir uns gar nicht über das bewusst sind oder gar nicht daran glauben. Und darum hängt das schon irgendwo zusammen. Und hier ist noch eine Frage zu dem Thema mit den Genen vorhin. Ähm, oder es ist fast eine Feststellung, dass Gene doch aber auch veränderbar sind. Ja, ja. Mhm. Magst du darüber noch, über den Prozess, wie und warum sie denn veränderbar sind, noch was sagen? Also unsere Gedanken und Gefühle und unser Bewusstsein und unser Unterbewusstsein und natürlich auch die physischen Dinge, die wir tun, die haben ja alle einen Einfluss auf uns und auch auf unsere Gene. Und das kann gewisse Informationen auch aktivieren oder halt wieder deaktivieren. Also das ist ja nicht unveränderbar irgendwie festgeschrieben. Und das finde ich ja das Verrückte, gell? Dass in der Medizin dich niemand darauf aufmerksam macht. Mhm. Oder? Ja. Also dabei wären das doch die Grundlagen unserer Selbstheilung. Hier eine Frage, wenn man stirbt, was sollte man tun oder nicht tun, um zu vermeiden, dass man wieder in den Reinkarnationszyklus hineinkommt? Also das klingt ja so, als wäre die Wiedergeburt was Negatives und was von außen aufgedrückt ist. Und das ist ja an sich gar nicht so. Ähm, also klar gab es diese energetische Manipulation, aber mal von dem abgesehen, ähm, inkarnieren wir dann freiwillig. Also daran ist gar nichts Schlechtes oder Negatives. Und es gibt Seelen, die für sich entschieden haben, sie möchten nicht mehr auf der Erde inkarnieren oder überhaupt gar nicht mehr auf der physischen Ebene inkarnieren. Aber das liegt einfach daran, dass die Seelen gemerkt haben, dass das, was sie lernen möchten, das, um was es ihnen geht, dafür brauchen sie keinen physischen Körper. Und so dann inkarnieren sie nicht. Ja, also von dem her macht die Frage für mich wie keinen Sinn, weil das ist ja gar nichts Negatives. Jede Seele hat ja ihren Weg und Seelen probieren ja auch irgendwie ihren Weg zu finden. Man kann diesen Seelen ja einfach die Möglichkeit geben, dass sie in ihre geistige Heimat können. Und dann ist ihnen das ja überlassen, ob sie das tun oder nicht.